du bist heute albern, hä? Kann das sein? Kleiner Spaßvogel, du. Hey liebe Blubber Family und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier bei Ankas Geblubber. Das All-in-Wanderpaket ist nach langer Zeit zu mir zurückgekehrt. Ich bin so aufgeregt. Ich muss gestehen, ja, ich habe schon ein kleines bisschen drin gestöbert, aber noch nicht im Detail. Das machen wir jetzt gemeinsam. Mein All-in-Wanderpaket ist ein Wanderpaket, in dem wirklich alles getauscht und verschickt werden darf. Sagt ja schon der Name. Es ist ein Never-Ending Wanderpaket. Das heißt, wenn ihr Interesse habt, an diesem Paket teilzunehmen, wenn dieses Paket auch mal bei euch Halt machen soll, dann wirft einen Blick in die Videobeschreibung. Ich verlinke euch die Anmeldung und freue mich, wenn ihr dann in einer der nächsten Runden mit dabei seid. Ebenfalls in der Videobeschreibung findet ihr die Playlist verlinkt. In dieser Playlist befinden sich sämtliche Videos von allen Kanälen, auf denen das All-in-Wanderpaket schon Halt gemacht hat. Ja, so viel zum ganz kurzen Intro. Ich habe es bewusst sehr kurz gehalten, denn das Paket ist groß und umfangreich. Wir packen es jetzt gemeinsam aus. Das Notizbuch, das in meinen Wanderpaketen beiliegt, ist immer mein kleiner Schatz. Ich liebe es so sehr, in diesem Notizbuch zu blättern und schon von vornherein zu sehen, welche Produkte waren Teil dieses Paketes, wer hat welches reingelegt, wer hat welches rausgenommen. Ich liebe es. Es ist wie so ein kleines Tagebuch, das eben dieses Paket schlussendlich schreibt. Also, da gucke ich nachher nochmal rein, aber ich habe schon mal so ein bisschen grob durchgeblättert. Das erste, was mir hier sofort ins Auge gestochen ist dieses etwas. Es handelt sich hierbei um eine Steppjacke in hellblau. Wahnsinn, die ist original verpackt. Wahrscheinlich hat sie nicht gepasst, aber diejenige, die diese Jacke reingelegt hat, wollte sie vielleicht nicht zurückschicken, wie auch immer. Total cool. Genau für sowas ist das All-in-Wanderpaket natürlich auch da. Finde ich sehr spannend. Ich muss sagen, es ist nicht unbedingt so meine Farbe. Die steht mir, glaube ich, nicht so gut. Deswegen werde ich diese Jacke weiterschicken, aber ich finde die Idee großartig. Also wirklich top. Was haben wir denn hier? Von Marco Polo, ein Reiseführer. Urlaub auf dem Bauernhof. Das ist auch eine coole Idee. Wobei mit Reiseführern ist es immer so eine Sache. Man weiß halt nicht mehr, wie aktuell die sind. Und ein großer Fan von diesen typischen Bauernhöfen bin ich auch nicht. Milchwirtschaft etc., you know. Der ist von 2015, also durchaus schon ein bisschen älter, aber wer vielleicht plant, mal Urlaub auf dem Bauernhof zu machen, der kann sich hier inspirieren lassen und kann dann auch im Internet nachträglich noch nachrecherchieren, ob es diese Bauernhöfe noch gibt und ob die dieses Programm, was hier drin beschrieben wird, überhaupt noch anbieten. Ich sehe, hinten sind auch Rezepte drin. Das ist ja auch eine ganz süße Idee. Ja, wird weiter wandern. Vielleicht hat ja jemand von euch Spaß daran. So, dann haben wir hier ein Türschild. Das hängt man so an die Türklinke dran. Da steht drauf, bitte aufräumen. Und wir haben hier so einen süßen kleinen Hund. Nichts für mich brauche ich nicht. Ich brauche mir nicht selbst den Hinweis an der Tür hinterlassen. Bitte aufräumen. Wobei, je nach Putzplan, je nach Aufräumplan, welches Zimmer gerade dran ist, da kann ich dann das Ding dranhängen, könnte ich. Ist eigentlich eine ganz süße Idee, ne? Nein, zieht weiter. Dann haben wir hier, auch das ist ja süß, für alle Bastelmäuse oder Dekomäuse vielleicht auch ein Filzherz. Kann ich auch nicht so viel mit anfangen, aber auch das hat seine komplette Daseinsberechtigung hier in diesem Paket. Ah, da sehe ich jetzt was, das zu mir zurückgekommen ist. Und zwar sind das diese Ausstecherlist, diese Plätzchen-Ausstecherformen von Dr. Oetker. Sind schon zweimal zu mir zurückgekommen. Das ist vollkommen okay. Sie dürfen auch noch eine Runde weiterreisen. Oh je. Ja, wer die letzten Unboxings gesehen hat, der hat gesehen, dass hier auch Dekoartikel zu besonderen Festtagen dabei waren. Wir hatten diese Ballerina-Geburtstagsgelande, könnt ihr euch noch daran erinnern. Und jetzt haben wir hier eine Oktoberfest-Girlande. Also falls ihr eine Motto-Party schmeißen möchtet zum Thema Oktoberfest, das ist euer Item. Das könnt ihr gebrauchen. Sieht echt ganz cool aus mit so Bierhumpen und eine Brezel daneben. Ja, kann man machen. Wir haben eine Kellerbar. Sollen wir da mal eine Motto-Oktoberfest-Party schmeißen? Dann ist die Girlande natürlich absolut passend. Ich weiß nicht. Ist das hier auch passend dazu, oder? Das ist so ein, steht jetzt Party-Set drauf. Ah, bestehend aus
einer Girlande. Ja, es sind 3 Teile. Partyset, Girlande und so 2 Puschel, glaube ich. Guckt mal, so sieht das Ganze auch in den Farben der Bayern-Flagge gehalten. Ich glaube, das passt wunderbar zusammen. Hey, schmeißt eine Oktoberfestparty, ich schicke euch das zu. Nein, es wandert noch mal weiter. So, was bist du? Ein Fugenstift. Das ist natürlich praktisch. Wahrscheinlich auch gerade jetzt sehr praktisch zum Thema Umzug. Ich bin ja immer noch dabei zu renovieren und umzuziehen. Den werde ich doch tatsächlich mal bei mir lassen. Cool. So, dann haben wir hier meine Postkartenbox. Sind da noch Postkarten drin? Ja, aber nicht nur. Okay, cool. Oh, schön. Wir haben hier Washis drin. Ich liebe Washi-Tapes. Einmal ein Washi-Tape zum Thema Happy Birthday. Das hier sieht auch so ähnlich aus. Celebration Work Daydreaming Friday. Celebration Work Daydream. Okay, das ist in so einem dunkelblau gehalten. Ich glaube, die beiden nehme ich mir nicht raus. Dafür aber diese beiden ganz dünnen. Ich habe die Kameraeinstellung heute ein bisschen anders gewählt. Ich hoffe, ihr könnt so ein bisschen was erkennen, trotz dessen ich so weit weg sitze. Das eine hat solche, ich will schon fast sagen, Regenbogenfarben, so ein Farbverlauf drin. Und das andere ist rosa und hat kleine süße weiße Herzchen drauf. Diese beiden Washis nehme ich mir auf jeden Fall raus. Dann passend zu der Partydekoration haben wir hier, ich weiß nicht, sind das Sticker, Aufkleber im Oktoberfest-Style? Oder was seid ihr denn? Auf jeden Fall von der Horsti GmbH. Das wird ja schon mal sehr gut. Ja, keine Ahnung. Nee, sind das Sticker? Wenn es Sticker sind, nehme ich sie mir raus. Dann kann ich mal im Oktober mein Bullet Journal so ein bisschen im Oktoberfest-Style dekorieren. Das finde ich okay. Also die packe ich mal auf den Vielleicht-Stapel. Und jetzt zum Thema Postkarten. Hier in dieser Box befinden sich jede Menge Karten und Postkarten und Glückwunschkarten und Geburtstagskarten und so weiter. Oh Gott, das ist aber auch so schön, so süß. Die werde ich mal ganz in Ruhe durchgucken und mir eventuell ein paar Kärtchen rausnehmen und auch wieder mit neuen Kärtchen auffüllen. So, dann haben wir hier als nächstes einen Umschlag. Da steht auch nochmal drauf Postkarten. Sind da auch nochmal welche drin? Tatsache. Jede Menge verschiedene Postkarten. Die Diddelmaus, das ist ja auch echt Jahrzehnte her schon, meine Güte. Auch Klappkarten, Trauerkarten. Ja, auch da werde ich nachher mal, was bist du, durchgucken. Ein guter Tag, ein guter Verlag. 5 Minuten am Tag für mehr Selbstliebe. Okay. Ein guter Tag Mini kann dir helfen, 30 Tage lang Selbstliebe und Dankbarkeit zu artikulieren. Es ist aber nur ein kleiner Auszug aus unserem Buch Ein guter Tag. Auf einguterplan.de/eingutertag findest du alle Infos dazu. 180 Tage geballte Selbstwertschätzung warten auf dich. Okay, wie sieht... Ah. Okay. Hier geht es so ein bisschen ums Journaling im Allgemeinen und dann hat man hier solche Seiten zum Ausfüllen. Da wird man dann danach gefragt, für was bist du heute dankbar und was hast du heute gut gemacht. Das füllt man dann 30 Tage lang aus. Hat noch ein bisschen Platz für Notizen. Was kannst du bis heute wertschätzen? Das ist eigentlich ganz interessant, wobei ich das jetzt nicht brauche, um mich selbst mehr zu lieben, aber so ein bisschen, um ins Journaling reinzukommen, um jeden Tag ein bisschen was aufzuschreiben, finde ich das gar nicht so verkehrt. Ich packe mir das tatsächlich mal auf die Seite und gucke, wie gesagt, durch die Karten nachher nochmal in Ruhe durch. Dann haben wir hier, das erinnert mich auch total an meine Schulzeit, so ein Eastpak Federmäpple. Wie heißen dann diese Teile bei euch? Ich weiß noch, wie ich früher oft auf Augenrollen gestoßen bin, als ich aus dem Norden hier in den Süden gezogen bin und immer Federtasche gesagt habe und dann alle gesagt haben, Anka, das heißt Mäpple. Also hier ist es ein Mäpple. Ich kenne es als Federtasche ursprünglich. Ja, es hat viele Namen. Was hat es denn als Inhalt?
Smalltalk. Ein kleines Büchlein. Jetzt habe ich mich kurz erschrocken. Das ist ja geil. Okay. Pass auf. So sieht das Buch aus. Und das passiert, wenn man es aufmacht. Da sind so unterschiedliche Tiermotive drin. In 3D-Optik. Oh, guckt mal das an. Das ist ja lustig. Das ist ja genial. Wartet. Tada! Okay. Ja gut, das guckt man halt einmal an. Ich glaube, das gucke ich jetzt nicht ein zweites Mal an, aber lustig ist es allemal. Danke an die Person, die mir damit auf jeden Fall ein Lachen ins Gesicht gezaubert hat. Vielen Dank. Ansonsten haben wir hier drin, irgendwas ist verbröselt, so ein bisschen, irgendwas Bröseliges. Eine Packung True Gums, das sind vegane Kaugummis. Wir haben Be Quiet, ein Kartenspiel. Dann, was bist du denn? Ein Puschel-Schlüsselanhänger. Boah. Ein Riesen-Karabiner, den kann man hier so einklappen. Wahnsinn. Und, oh, das ist ja süß. Ein Armband. Ein ganz buntes Armband. Passt das zu mir? Ja, macht sich eigentlich ganz gut an meinem Handgelenk. Ich glaube, das packe ich mir mal auf die Seite. So, Mäpple wieder zu und auf die Seite. Weiter geht es. Womit machen wir weiter? Womit machen wir weiter? Vielleicht mit dem Teil hier. Groß, gut verpackt. Was bist du? Es gibt nichts, was es nicht gibt, oder? Okay, lass mal gucken. Funktioniert sogar, es sind Batterien drin. Okay. Das flackert. Ein Kamin. Krass, es macht sogar Geräusche. Und ihr seht, es flackert. Ich meine, es ist jetzt nicht dunkel hier. Ich habe volle Beleuchtung an mit der Softbox vor mir, aber ihr könnt, glaube ich, trotzdem erkennen, was hier so passiert. Ein Kamin zum Aufstellen. Crazy. Ja, kann ich jetzt nicht unbedingt was mit anfangen, aber vielleicht jemand von euch. Das bin ja total verrückt. Das habe ich noch nie gesehen. Womit machen wir weiter? Mit... sind zwei, oder? Yes. Zweimal Nagelfolien. Dann haben wir hier, das finde ich sehr cool, das sind 4 Glasstrohhalme. Dann haben wir hier eine Mixpackung Tee. Wir haben ja auch heiße Zitrone und Limette dabei. Das finde ich sehr interessant. Ja, gucke ich auch nachher in Ruhe durch und nehme den Tee raus, der nicht von mir ist und auf den ich Lust habe. Ich liebe Tee, auch das ganze Jahr über, gar kein Problem. Ich trinke auch gern im Sommer meine Tasse Tee oder eine Kanne Tee. So, was bist du? Feodora Ostertrüffel. Ich glaube, da sind keine Trüffel drin. Wir haben hier nur die Verpackung. Es klödert. Das ist jetzt eher ein norddeutscher Begriff. Was ist denn heute los? Ach Gott, wie süß. Hallo Hummel. Hummel liegt hier neben mir. Ihr seht vielleicht hier so ein bisschen was. Hallo Maus. Ja, hi. Die hat bis gerade eben ein bisschen gedöst. Und jetzt hat sie das Klödern gehört, ne? Musst du auch gleich ins Paket gucken. So, wir haben im Paket, in dieser kleinen Blechbox, haben wir einen Schlüsselanhänger. Und zwar eine süße Eule. Ist mir zu groß, ist aber ultra niedlich. Darf vielleicht bei jemandem von euch einziehen. Dann, was bist du? Weiß ich nicht. Hat hier auf der Seite sowas zum Dranhängen. So eine Klammer. Vielleicht irgendein Deko-Element oder so. Dann haben wir hier
ist auch Deko. Schaut mal, solche. Da hatten wir doch beim letzten Mal eine Girlande drin, die in diese Richtung ging, ne? Schaut mal hier. Auch eine süße Idee, brauche ich aber nicht. Und dann haben wir hier noch einen Ring drin. Könnt ihr was erkennen? Gucken. Oh, der ist eigentlich gar nicht so verkehrt. Also sitzt relativ locker, aber das ist okay. Guck mal. Der ist eigentlich ganz süß. Ich trage super selten mal Goldschmuck, also goldfarbenen Schmuck. Hummel. Ich bin eher silbern unterwegs. Aber falls ich mal was Goldenes, irgendwie eine goldene Kette oder so tragen möchte, dann passt natürlich besser der goldene Ring dazu. Ich glaube, den schnapp ich mir. Alright, weiter geht's. Wir machen mal mit diesem Täschchen hier weiter. Hui, ja, da kommen wir zur Kosmetik. Was haben wir hier? Browly Soap Booster und Brow Brush. Sagt mir nichts. Soap Booster um die Augenbrauen Seife. Doch, die war schon mal hier, ne? Hatte ich mich nicht auch da schon gewundert, dass es eine Augenbrauenseife gibt? Habe ich auf jeden Fall nie von gehört. Ja, spannend. Brauche ich nicht. Oder brauche ich sowas? Ich glaube nicht. Dann Nagellack einmal in Rot. Was bist du? Ein Sea Salt Spray. Dann ein Orange Kiss Lip Scrub. Das finde ich vielleicht interessant von Badefee. Ist das schon offen? Ja, aber unbenutzt. Das duftet herrlich nach Orange. Packe ich mir mal auf meine Vielleicht-Seite. Ich bin mir noch nicht so sicher. Muss ich mir mal Gedanken machen, aber ich glaube, das darf bei mir bleiben. Dann haben wir hier ein Highlighting-Elixier. Das zieht weiter. Dann einen Rainbow Eyegloss. Sagt mir auch was. Ich glaube, der war auch schon mal hier. Kann das sein? Eyegloss. Das ist quasi wie so ein Lidschatten, nur als Stift und dann glossy. Ja, nee, ich glaube, das ist nichts für mich. Und hier haben wir noch einmal ein Lip Balm. Ja, zieht auch weiter. Alright, dann haben wir hier als nächstes eine Box. Eine Box in der Box. Und da kommt raus, ja, zurückgekommen ist das Bratenthermometer. Hummel. Hallo. Ja. Also, was heißt Bratenthermometer? Fleischthermometer heißen die Dinger, ne? Brauche ich nicht. Dann, wie cool, ein Popsocket. Sowas wollte ich mir schon längst mal zulegen. Der bleibt bei mir. Dann zurückgekommen ist das Biene Maya Puzzle. Okay. Eine Maus. Willst du auch mit reingucken? So, was bist du denn? Du bist schwer. Made in France. Oh, ein Duft. Ein maskuliner Duft. Infinite Navy. Oh, da muss ich mal schnuppern. Da will ich auf jeden Fall mal dran schnuppern. Nicht runterschmeißen. Wow, ist auch noch ganz voll, Leute. Krass. Ich werde verrückt. Nee, doch nicht. Ich dachte, der geht in die Richtung meines Düftel-Highlights. Ich habe aus meinem Düftliegen-Wanderpaket, verlinke ich euch auch in der Videobeschreibung, falls ihr Lust habt, Duftkerzen und Duftwachse zu tauschen. Gibt es hier auch bei Ankas Geblubber. Da habe ich mir das letzte Mal eine Duftkerze aus dem Paket rausgenommen, die mich umgehauen hat. Die hatte auch so einen leicht maskulinen Duft und ich habe mich total in diesen Duft verliebt. Und nee, der geht in eine andere Richtung. Ist aber ein toller Duft, gefällt mir. Gefällt mir sehr, sehr, sehr gut.
Ist aber nichts für mich. Schade. Ja, aber schöne Idee. Zieht weiter. So, Hummel, was haben wir denn hier noch? Wir haben einmal von dem, wie heißen diese Fitbits Armband, ein Armband, gell? Schnupper, schnupper, schnupper. Dann haben wir hier, ist so ein Nail Art Set. Könnt ihr das erkennen? Dann ein Brain Game. Die Sternchen-Schlüsselanhänger sind zurückgekommen. Das ist der digitale Kofferanhänger, den kennen wir auch schon. Und last but not least in dieser Box, das ist, glaube ich, so ein Etui für Karten. Kann das sein? So ein Karten-Etui. Finde ich vom Design her super schön. Kann ich aber, glaube ich, nicht gebrauchen. Du kleiner Quatschkopf. Du kleiner Quatschkopf. Okay, wir machen weiter mit einem Buch. Das finde ich immer toll, wenn Bücher in den Paketen drin sind. Ein Himmel voller Schokolade von Verena Zeltner. Sagt mir nichts. Ist ein Roman, so wie ich das auf den ersten Blick sehe. Dieses Buch wurde von der Kinder- und Jugendinitiative Plant for the Planet herausgegeben. Wir pflanzen Bäume und setzen uns für Klimagerechtigkeit ein, damit Kinder in armen Ländern nicht unter der Klimakrise leiden, die die reichen Länder verursacht haben. Wowsi, okay. Da habe ich noch nie was von gehört. Finde ich unterstützenswert. Deswegen halte ich es gerne nochmal in die Kamera. Dann haben wir noch ein Buch von Thomas Fuchs. Treffpunkt irgendwo. Ist ein Jugendroman aus dem Arena Verlag. Spricht mich jetzt nicht so an. Thomas Fuchs erzählt mit Jana und Len eine Liebesgeschichte jenseits der Konvention und führt uns lebhaft vor Augen, was wahre Liebe wirklich bewegen kann. Finde ich cool, dass ein Jugendbuch drin ist aber für mich in dem Fall nichts. Buchig geht's weiter. Fritz Popp, Unartenvielfalt. Da sind Satiren drin. Ja, das ist auch nicht mein Fall. Und dann haben wir hier noch Beastly von Alex Flynn. Dieses Buch ist schon in unterschiedlichen Wanderpaketen zu mir gekommen. Ich glaube, es war in meinem blubbernden Büchertauschpaket mal drin. Das war in einem anderen Büchertausch bzw. Wanderpaket mal drin. Verrückt. Es findet immer wieder den Weg zu mir. Will es mir damit was sagen? Will es mir sagen, Anka, du musst mich unbedingt lesen? Es ist halt eine Adaption von Die Schöne und das Biest und irgendwie interessiert mich das so gar nicht. Nein, ich schick's wieder weg. Gut, noch ein Buch. Kerstin Gier. Auf der anderen Seite ist das Gras viel grüner. Sehr cool. Habe ich das gelesen? Nee, ich glaube nicht. Spricht mich aber auch nicht so sehr an, obwohl ich ein großer Kerstin Gier-Fan bin. Aber dieser Titel ist, glaube ich, nichts für mich. Dann, oh, haben wir hier ein Haruki Murakami. Die Pilgerjahre des farblosen Herrn Tazaki. Sieht so aus. Haruki Murakami wird ja immer sehr, sehr, sehr gelobt. Ich habe noch nichts gelesen. Jetzt haben wir hier die wilde Raubkatze gleich im Paket. Nee, Hummel, da darfst du nicht rein, okay? Nein. Nein. Ich habe mir jetzt mal kurz die Kurzbeschreibung durchgelesen. Spricht mich nicht so sehr an, aber ich glaube, das Buch hat viele Fans, beziehungsweise Murakami hat viele Fans. Deswegen bin ich mir sicher, dass es gar nicht in der nächsten Runde zu mir zurückkommen wird. Gut, was haben wir hier? Nochmal ein Täschchen. Das ist das Schmucktäschchen, so wie es aussieht. Zum einen haben wir hier False Lashes drin. Wir haben Ketten. Ketten. Ah, das ist diese Eulenkette vom letzten Mal. Und das ist von Pure Lay eine Goldkette mit Perlenohrringen. Also es ist so ein komplettes Set. Hat sich niemand rausgenommen. Dann aber bestimmt in der nächsten Runde. Die Brillenkette von Soulish ist zurückgekommen. Ein Zopfgummi. Der Ear Cuff ist auch wieder da. Und jetzt haben wir hier was Neues. Oha. Das ist ein Ohrringe-Set.
das? Warte mal, ich muss das hier mal kurz ein bisschen enttüdeln. Das ist hier doch alles ein bisschen verwurstelt. Also, so sieht das Ganze aus. Wir haben hier verschiedene Perlenohrringe und auch 2 so Hängerchen. Da ist jetzt nichts dabei, das irgendwie meinem Stil entspricht. Aber cool. Also wenn ihr mal an meinem All-in-Wanderpaket teilnimmt und sowas vorfindet und euch interessiert zum Beispiel nur eins der Paare, ihr braucht nicht das Ganze nehmen, ne? Nehmt ruhig nur das raus, was euch gefällt. Dann haben wir hier noch ein Armband. Das ist eigentlich ganz schön, aber ich vermute, dass das ein Lederband ist da drin. Riecht auf jeden Fall so, deswegen nichts für mich. Und was bist du? The Power of Amla. Eine Haarmaske. Alright, weiter geht's. Wir sind hier nochmal so ein bisschen im Beauty-Bereich unterwegs. Da haben wir eine Nagelfeile. Die kann man eigentlich immer brauchen. Die nehme ich mir raus. Dann von Rituals. Das ist so ein Raumparfum, Raumduft. Was bist du? Ah, ich glaube, das gehört zur Nagelfeile dazu. Guckt mal. Dann haben wir hier verschiedene Masken und ein festes Körperpeeling. Dann haben wir hier einmal eine DVD drin. Jack Nicholson und Diane Keaton, Was das Herz begehrt. Ein Frühstücksbrett. Eine wunderschöne Tasse. Was steht denn da drauf? Sternchentänzer. Die ist sehr niedlich. Ich habe genug Tassen. Anka, du hast genug Tassen. Aber das ist eine Schwachstelle von mir, definitiv. Okay, weiter geht's mit... Oh, diese Deko-Teile, die waren beim letzten Mal schon drin. Die habe ich weitergeschickt. Das sind so kleine Giftboxen, also Geschenkboxen. Zum Thema Ostern, Happy Easter, passt jetzt aktuell natürlich sehr, sehr, sehr gut. Aber ist schon eine süße Idee, da so eine Kleinigkeit reinzupacken und das dann zu verschenken. Ich glaube, die nehme ich mir mal raus. Ich glaube, die packe ich mir mal auf die Seite und lasse mir vielleicht spontan zu Ostern damit was einfallen. Dann haben wir hier, was bist du? Ein Handyhalter. Bicycle Phone Holder. Sieht so aus. Finde ich ja spannend, aber ich fahre kein Fahrrad. Ich habe kein Fahrrad. Ist das komisch? Eigentlich hat jeder ein Fahrrad, oder? Habt ihr ein Fahrrad? Ich habe keins. Dann ist zurückgekommen einmal hier dieser Eisbecher, den kennen wir schon. Ein paar DVDs und Blu-rays haben wir hier. Was machen Frauen morgens um 3:30? Ich würde jetzt nicht sagen alle, aber viele sicherlich schlafen. Dann 2012, dann The Wolf of Wall Street und Das Leuchten der Stille. Als nächstes haben wir hier, oh praktisch, Schulhefte und gleich nochmal Schulhefte. Dann haben wir hier noch so ein Baumwollbeutelchen. Da befinden sich verschiedene Stoffe drin. Das ist ein Tuch von mir, das hatte ich reingelegt. Dann nochmal ein Tuch. Ach nein, wie goldig, schaut mal. Das ist ein Portemonnaie, ein Beutelchen. Ich glaube, das ist genäht. Zumindest erweckt es den Anschein. Es erinnert mich auf jeden Fall an Spitzenwäsche, so ein bisschen. Süß, zuckersüß, ein bisschen sehr kitschy, würde ich sagen. Nichts für mich, aber niedlich. Und dann Socken. Das sind 10 Socken. Guckt mal. Die man dann aber auch so tragen kann. Nein! Das sind Handschuhe. Das sind gar keine Socken, Anka, du Dösbaddel. Schaut mal. Das ist ja cool. Das finde ich ja mega cool. Yay! Yay! Die finde ich mega. Meine.
Okay, gleich haben wir es geschafft. 2 Teile habe ich hier noch. Zum einen haben wir hier einen Gurt und zum anderen diese ominöse Box. Was befindet sich in dieser Box? Was bist du? Die 5. Welle. Das ist... Hört sich ganz hohl an. Ein Buch und eine Verfilmung gibt es dazu mittlerweile auch. Das ist ewig her, ewige Jahre her. Da habe ich als Bloggerin das Buch zugeschickt bekommen. Jetzt habe ich hier gerade den Reißverschluss zerstört. Ne, den kann man schon noch wieder reparieren. Ja, alles gut. Was befindet sich da drin? Das hört sich an wie so eine eine Thermoskanne. Mega, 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 mega. Ich glaube, die darf direkt bleiben. So viel zum aktuellen Inhalt eines der 2 All-in-Wanderpakete. Ich bin wieder total begeistert. Bei mir bleiben werden die Thermoskanne, diese super coolen Handschuhe, dann das Armband, eventuell dieses Journal, dann, falls es Sticker sind, diese Oktoberfest-Sticker, das Pop-Socket-Teil, die Nagelfeile, der Fugenstift, das Lip Scrub und der goldene Ring. Ein Ring sie zu Knöcheln. Ach so, und fast vergessen, aber ihr habt bestimmt aufgepasst, natürlich noch die 2 Washies hier. Super, ich bin total happy über meine Ausbeute. Finde es wieder super spannend, was in diesem Paket drinne war und ist, wie viel getauscht wurde. Es waren viele neue Sachen da für mich. Ich werde das Paket jetzt wieder neu bestücken, neu zusammenstellen, neue Sachen dazu packen, andere vielleicht ein bisschen aussortieren und in einer anderen Runde mitschicken. Und dann macht sich das Paket schon ganz bald auf in die nächste Staffel. Falls ihr dabei sein möchtet in einer der nächsten Staffeln, wie gesagt, schaut in die Videobeschreibung, meldet euch an und dann ist das Paket auch schon bald bei euch. Liebe Blubber Family, verratet mir gerne, was ihr rausgenommen hättet. Und dann sage ich vielen Dank fürs Einschalten. Vielen Dank, dass ihr bis zum Schluss dran geblieben seid. Ja, und wenn ihr Lust habt, dann gern bis zum nächsten Video.